Hm, Da sind wir mal wieder. Diesmal ein Intro von Markus. Jawohl, eins von mir. Ja, wo sind wir heute? Heute sind wir in Resch zwischen den Weinbergen auf dem Weihnachtsmarkt. Wie heißt der Weihnachtsmarkt, mein Schatz? Das ist der Lucia-Markt. Ja, wir lassen uns mal überraschen und wir lassen euch dran teilhaben. Ja, geparkt haben wir wieder auf dem Stellplatz von Resch. Kostet immer noch 6 Euro. Gibt 2 Mülltonnen, keine Fähr- und Entsorgung. Das muss man in Maischoss erledigen. Kassiert wird meistens morgens, so um 8 Uhr rum. Ja, und dann ging es auch schon los auf den Lucia-Markt. Viel Spaß! Ach so, ja. Und in Rech ist ja immer eine Riesenparty. Wer die Weinfeste kennt, der weiß, dass da immer richtig gute Stimmung ist. Überall lief Musik, deswegen musste ich leider überall die Geräuschkulisse rausnehmen, damit ich keine Strafe zahlen muss und habe es dann halt einfach nur mit meiner Musik hinterlegt. Ja, und hier gab es jede Menge leckere, selbstgebrannte Schnäpse. Allerdings haben wir zwei dann festgestellt, der hat wahnsinnig gut gerochen, aber wir sind so überhaupt nicht mehr für so klare Schnäpse zu haben. Was aber sicherlich nicht an dem Schnaps lag, sondern eher an uns. Ach, und hier haben wir uns dieses Jahr einen richtig, richtig leckeren Rotwein mitgenommen. Sehr zu empfehlen. Du musst dein Hut filmen, das auch beleuchtet.
Ja, und das war's schon wieder vom Lucia Markt Rech. Wir sind danach noch weiter nach Maischos gefahren und haben uns noch ein bisschen mit Wein eingedeckt bei der Genossenschaft, wie wir das immer machen. Ja, und ansonsten bedanken wir uns für dieses Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Wir freuen uns wie immer über einen Daumen hoch, ein Abo oder einen Kommentar. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss.